Splitterfasernackt Splitterfasernackt ist eine Mischform aus Splitternackt und Fasernackt Wenn ich an meine Kindheit denke meine Jugend, dann denke ich nicht an DDR oder so ich denke an meinen kleinen bescheuerten Bruder Dennis an meine Freunde von damals Skateboard fahren war für uns wie graue, langweilige um uns rum umzuinterpretieren war unser schöner, geheimnisvoller hässlicher Betonspielplatz DDR In meinem ganzen Leben kein Candyland der Regeln so gehasst hat wie Dennis wir sind so oft knapp davon gekommen die wollten sich nicht irgendwen holen denn die wollten natürlich den Chef Der Name war uns bekannt Unsere Aufgabe bestand in der Einflussnahme die Leute den richtigen Weg zu führen die innere Ordnung die Sicherheit war gefährdet Wäre schön wenn es einen besseren Grund geben würde sich an die Zeit zu erinnern im Osten hat halt einfach alles viel länger gehalten Ich hätte nie gedacht dass es uns jetzt geht und so verbindet aber solange es ihnen ging sind wir gefahren bis ans Meer hat man uns das vorgestellt Ey, die Ossis sind da! Wir wollten auffällig sein wir waren auffällig wir wollten einfach mal den Horizont sehen wir gehen mit dir wir gehen mit dir am wir sind sie wir sind wir sind wir sind wir sind Bis zum nächsten Mal.